Jawohl, zweiter Spieltag in Gruppe A. Und zwar spielt Brasilien gegen Mexiko. Und es könnte auf jeden Fall ein interessantes Spiel werden. Auf geht's. Und ich befürchte, die Mexikaner werden mauern. Neymar. Es war die erste Torchance. Und? Was war denn das jetzt? Ein Foulspiel auch noch. Das heißt Freistoß. Das ist die Chance, oder? 17 Meter. Ungefähr da rein. Zu schwach, ja? Nein, der passt. Der ist drin. Neymar macht die Führung. Was ein Freistoß. Ich hab gemeint, dass ich das Ding in die Mauer hau. Aber geht drüber. In den Winkel. Das heißt, nach 3 Minuten 1:0 für Brasilien. Und das heißt auch, Mexiko braucht nimmer mauern. Rodriguez. Layún. War Layún. Und es gibt, was gibt's jetzt? Die rote Karten. Das spinnt ja, ha? Schau dir einmal. Heut versteht der Schiedsrichter keinen Spaß. Keine Gnade für uns. Das heißt jetzt, ich brauch rechts außen einen Spieler. Neymar spielt rechts außen jetzt. Was für eine Scheiße, ha? Nach 5 Minuten, ein Tor und eine rote Karten. Peralta. Und es war abseits. Er hat ihn. Ja, komm, komm. Kumpel wie Wasser. Montes. Pulido. Aguilar. Und Lucas Moura. Spieler von Paris Saint-Germain. Neymar. Dani Alves. Und Moura, schön. Er macht's. Lucas Moura, 2:0. Das war die Rechnung für die rote Karten. War sozusagen ein verzögerter Doppelpass. Und er führt zum Tor. Jetzt schaut die Sach ein bissel anders aus, gell? Nach nicht mal Viertelstund führt Brasilien mit 2:0. Einwurf Mexiko. Pulido. Der war weit draußen, gell? Das ist nix. Sie spielen mit allen Mitteln, gell? Die Mexikaner. Die kriegen nur Ecke, warum denn das? Befürchte, die brauchen Nachschlag. Komm schon. Neymar. Lucas Moura. Peña. Und vorne ist Hulk. Scheiße. Haben die Herrschaften Glück gehabt. Da halt mich fest, schön, die Betrüger. Hat er das gesehen? Peralta. Voll um. Ich muss zugeben, ich spiel mit jemand besser mit 11. Layún. Peña und Rodriguez. Medina. Montes. War der draußen? Nicht, oder? Und oben steht Lucas Moura. Marcelo. Festgehalten, schön. Montes. Aguiar. Jawohl. Moura kämpft, aber kommt nicht an. Layún. Und sie werden offensiver, gell? Aber kommen dennoch nicht durch. Moura. Neymar. Was war denn das? Pulido. Peralta. War nix. Ich hab alles unter Kontrolle. Keine Panik. Natürlich fehlt mir einer. Logisch. Der wollt die nächste rote Karten haben. Moura. Treibt ihn her. Lass den Ball liegen. Paulinho. Und es gibt eine Minute drauf. So, mal dieser Hulk. Bleibt der mal vorne. 2 Minuten schon, schön. 1 Minute zurück da. Okay, pfeift ab und es steht zur Halbzeit 2:0 für Brasilien. Und wir haben ganz schön abgeräumt. Zwei Tore und eine rote Karte. Aber damit kann ich leben. Das ist ja eben die Frage, spielt ein Neymar auf der Seite besser? Nicht, oder? Aber ein Moura, schön. Kommt auf rechts einmal. Ansonsten bleibt die Aufstellung. Layún. Ich denk mal, wir könnten noch nachlegen. Geht schon. Paulinho. Luiz Gustavo. Und Marcelo pennt wieder, ha? Der ist schon wach. Ja, wie weit, Kumpel? Es kennt sich keiner mehr aus. Neymar. Und halt schön, Hoden. Das ist das 3:0. Hulk tut vollstrecken. 3:0. Passt, oder? Ein super Ergebnis. Das war der lange Ball von Neymar auf Hulk. Und deswegen heißt der neue Spielstand jetzt 3:0 für Brasilien. Aber gut, dieses Staraufgebot, gell? Und die Mexikaner keine Chance dagegen. Paulinho. Dani Alves. Lucas Moura. Und wieder Hulk. War ein Foul an Moura. Und, scheiße. Pigmento kommt dann noch ni. Peralta. Immer noch Peralta. Das war Peralta. Der Nächste, ha? Ja, da. Jetzt wird jeder bedient. Gar nix, kein Foul. Marcelo. Und dann lasst wieder durch, sag mal. Der erwischt doch gar nix. Diese Pfeife da unten. Layún. Und Mora, super. Peña. Montes. Das war Montes. Und die Mexikaner dürfen fleißig Gras fressen, gell? Montes. Den erwischt er, Gott sei Dank. Mora. Dani Alves. Erwischt er nicht. Neymar. Ja, sag mal, dieser Marcelo, was ist denn das für einer? Hab ich da noch einen für links außen? Es kommt Maxwell. Vielleicht hat der einen besseren Tag. Paulinho. Dani Alves. Das war kein Foulspiel. Hätt gemeint, hätt mir gefoult. Montes. Den ramm ich ab jetzt, pass auf. Kriegt das. Es gibt da keine Gnade in der Abwehr. Und mittlerweile hat Mexiko ebenfalls ausgewechselt. Es kommt Dos Santos. Und der Mann spielt bei Barcelona. Oder so. Gustavo. Moment mal. Ich mag noch mal. Und zwar kommt jetzt, wer kommt denn? Für Hulk kommt Pato, ha? Und auf der linken Seite bring ich vielleicht Bernat. Genau, bring ich Bernat. Er ist umgefallen. Nicht meine Schuld. Neymar. Und da ist Maxwell. Ja gut. Ich muss nimmer zwingend durchkommen, gell? Drei Tore geschossen. Das langt schon. Peña. Paulinho auf Mora. Montes. Braucht er noch ein paar, ha? Ja, da. Weg das. Okay, ja. Und sie spielen hinten rum, gell? Da hatten sie in Führung liegen. Geblockt. Er sollte normal gleich abpfeifen. Okay, er pfeift ab und Brasilien gewinnt das Spiel mit 3:0.